Eigentlich sollt ich eher die Mission mache von Mister House, oder? Damit ich vorwärts komm. Also, Mona, das war leicht. Und was habt ihr in der Suppenküch? Dreckige Pfann? Ja gut, Schnapsal aa net, oder? Ja gut, die Buam haben nix. Das Boot nach Dry Wells, ja, pass auf. Wenn das irgendwas passiert. Die Reise zum Fort. Nein. Zum Fort möcht ich gar net. Nach Dry Wells. Da kommst du so rein. Weil das liegt ja. Kann man da überhaupt hinlaufen? Hätt ich so gedacht. Pass auf, Gegner. Aha. Ich sag einmal, wenn da Gegner sind, dann kann der hinterrennen. Und die Aufnahme läuft, ey. Gut, dass er mir das so zeigt. Ja gut, da war der Weg umgegangen. Da rennt der Gecko rum. Und da war ja, wer war denn da? Ja, war da ein Freund oder ein Feind? Ich hab die weg gesehen, gell? Wer? Ach so. Ein gammeliger Lurker. Der in die Fotzen brennt. Kumpel, warte mal. Ja, die Herrschaften, die machen gut Schaden. Warum die so? Das sieht er gar nicht mehr. Leute, die Socke reißen zusammen, gell? Unverschämter Heini. Ferien-Mietwagenverleih. Blue Paradise. Also blau ist auf jeden Fall, gell? Vielleicht bin ich rot-blau. Mit der Lake Lurk. Und in den Ranzen. Mit die Wappen brennt. Und Lurker, brennst du? Bei Leidenschaft? Aber da hinten außer, oh Gott. Ich glaub, es ist nicht der Plan, dass ich da rauskomm. Der gehört zu der Maschine jetzt. Zu dem Ziel, dät ich sogn. Was wollt denn do noch? Allgemeine Informationen. Und, hat sich noch nicht gelohnt. Der fix. Das heißt zurück nach Cottonwood. Do hängt der Nächste, wo bin ich jetzt? Welcome to Cottonwood. Do is der LKW. Hey, do is ja en gemütlicher Sonnenaufgang im blauverschmierten Cottonwood. Wär des schön. Is do noch do, oder was? Do im Lager war ich noch net, gell? Na, reicht schon? Der Schluchtenläufer. Wo tut der erinnert? En Polizeiknüppel, den hab ich dabei. Standardmäßig. Sarsaparilla. Die Suppe sauf ich net. Herstellen, kann ich irgendwas reparieren? Scheiße, ich kann zwar zerlegen, gell, aber nix reparieren. Für was hab ich dann meine Reparaturfähigkeit? Dann hätt ich meine Rüstung selber zusammenflickt. Wer is des do? Ein weiterer! Aurelius aus Phoenix. Der is gleich tot. Na, reicht's schon? Mit der Aurelius sitzen geblieben. Eine mittlere Rüstung. Centurio-Helm. Schutzwert 5. Was hat meiner? Schutzwert 3, wart einmal, tausch ich mich aus do. Jetzt hab ich, oh Gott, was hab ich mitgenommen? Wollt ich den haben? Der Helm des Centurio. Und wie schaut denn aus? Steht mir genauso, seht das? Vergeltung der Gefallenen. Also so, jetzt hab ich alles, oder? Endgültig. Muss ich mal. Haben Sie noch Patronen? Passt schon. So, dann reisen wir jetzt zurück zum First Sergeant Astor. Oder wie er geheißen hat. Mister Astor, wo wohnt der? Sein Lock. Esther, bist du daheim? Nein. Kamma, scheiß drauf. Der kann net do. Wenn keiner do is, dann kann sich keiner beschweren, oder? Der First Sergeant, der geht do spazieren. Zur Morgenstunde. Denn das hält sie fit. Da sind Sie ja wieder. Was kann ich für Sie tun? Hast du Geld? Dann raus damit. Lassen Sie hören. Ja, pass auf. Die Daten, die kann ich haben. Das ist mehr, als ich zu hoffen wagte. Es scheint fast zu gut, um wahr zu sein. Aber die Einzelheiten sind alle hier. Sieht aus, als wollten sie die Karawanen im Süden angreifen. Ich werde die Ranger und Patrouillen dort sofort benachrichtigen. Hier ein paar Kronkorken für Ihre Mühen. Sie haben uns einen großen Dienst erwiesen. 150, gell? Also viel war das net, gell? Na ja, wenn Sie mir nicht gerade anbieten, da reinzugehen und das Lager für mich zu säubern, sollte das fürs Erste reichen. Was? Wie haben Sie denn das gemacht? Wie ich das gemacht hab? Ich hab durchgehört. Ein einzelner Mann schlachtet ein ganzes Lager voller Legionäre ab? Ich bin beeindruckt. Wir mussten am Hoover-Damm unsere letzten Reserven mobil machen, um es mit diesen Schlägern aufnehmen zu können. Sie sind ein Tier, mein Guter. Gut gemacht. Hier, ein wenig Vergütung für Ihre Arbeit. Ein Tier? Ich bin ein Viech. Sir? Also, wollt ich dei sagen, die können mich bald zum Präsidenten ernennen. So, pass auf, das haben wir gesäubert. Der war Blue Paradise, aber wie ich da runnerkomm, hab ich keinen Plan, gell? Denn wenn ich da zu dem Boot geh, dann komm ich zum Fort. Und das Fort ist irgendwo woanders. Da war das Fort. Aber wir wollten ja eigentlich, warte mal, zum Eldorado Umspannwerk. Da reisen wir hin. Der Trockensee, Black Mountain. Am Handelsposten aus. Da passt es. Und der beste Handelsposten weit und breit. Und sie do, die mag mich net, gell? Miss Veronica. Sie konnten nach dem ersten Gespräch mit mir einfach nicht genug kriegen, was? Ich krieg noch net genug. Wir sehen uns. Also welchen Zweck sie erfüllt, weiß keine Sau, gell? Hätt fast gemeint, dass die wichtig wird. Hey, gute Frau. Was hast denn du? Ich hätte noch Schusswaffen und einfach nach Hause und Nein, sie sollte quatschen. Sicher, kein Der Plastiksprengstoff, brauch ich den? Eher unwahrscheinlich, oder? Er bringt zumindest Kohle. Dynamite brauch ich auch net, oder? Wann nimmt denn das her? Macheten-Gladius? Ah, das war das drum. Vergeb jetzt. Chefin, passt. Wart einmal, ich hab da was. Ich hätte noch Schusswaffen und sicher, kein Da war doch der Helm, oder? Na, doch net. Ja gut, passt schon. Chefin, bin fort. Aber mein Krempel, ich hab da noch mehr gehabt, oder? Bei der Passage. Da war doch ein Kisterl. Bei der Dynamite. Des fresse mer zamm. Mei guter Whisky, gell? Den sauf ich aa. Un der restliche Krempel, den kann er behalten, oder? Den brauch ich nimmer. Aber ich hab noch e Kiste gehabt. Un zwar war des, wo war die? Canyon Wrack. Da drin? Nein. Ich glaab, des war da drin, oder? Der Bruderschaftsbunker. Der Overall. Oh Scheiße, des war die Nummer mit der Sierra Madre. Seht ihr, da war des. Die Gasbombe. Gewicht 50, oh Gott. Die war der rote Schein. 11.000 wert, Respekt. Oh mein Gott, der Tarnanzug, der kaputt is. Ja, der rote Schein. Ein Raketenwerfer. 62. Moment, Buam. Kaa Panik, eh. Hätt er en gscheiter Whisky, den kannst du schleppen. Un damit marschier ich zum Waffenschieber. Ein Geld brauch ich. Hey, Mister Waffenschieber. Hast du Deckel für mich? Willkommen, Sir. Ich bin bereit. Gewicht 50. Ja, der rote Schein. Ich glaab, der braucht andere Raketen, oder? Kann des sei? Munition 0. Da hab ich 56. Was bringt der ein? 6146. Aber Meister. Hat er noch was für mich? Kampfrüstung Mark II. Schutzwert 11, was hat denn die? Schutzwert 20. Ja, ich sag mal, es war günstiger, wenn ich die kauf, als wenn ich die reparier, oder? Aber die hat plus 3 und plus 2. Des hat die net. Der hat 5, der hat auch 5. Eine Trommel, macht die Sinn? Für die 9 Millimeter? Wollen wir ausprobieren. Das Granatengewehr, die Laufverlängerung. Erhöht die Reichweite um 100 Prozent. Sehen wir gleich. Schauen Sie bald mal wieder rein. Das is immer so doof, en dicken Ballermann, schee. Weil die Trommel, kann ich die hernemme? Nein. Warum net? Oder, wart emal. Ich glaab, da muss ich do hinner. Granatengewehr und Granatenwerfer, is do en Unterschied? Schaut so aus. Und Mariah kann ich aa net modifizieren. Na toll. Waffenschieber, do hat mich ewer so gehaut. Geht obe.